auf der Sandbank. Und da wollen wir mal gucken, wie es den 7 Geißlern geht. Und wir sind die Wölfe und fressen sie weg. Nein, hör mal auf hier. Nein, Kinder, alles klar? Schauen wir das? Mäuschen? So, schön leise sein. Ihr habt es nicht nötig, laut zu machen. So, schön ruhig sein. Das dauert ist ja gleich vorbei. Wir haben jetzt ein Problem, die hier und das sind